Ist das kalt! Wie ich diese stillen Liebe. Diesen Geruch herrlich. Na, schon was gefangen? Ich hab's noch mal kurz ins Dorf, hab was vergessen zu kaufen. Bernd, kann ich mal dein Auto haben? Bitte? Ich heiße Klaus und bin in einer Hütte am See mit meinen Freunden und will einfach noch angeln. Ja, deswegen sind wir doch hier. Ich heiße Moritz. Sophie. Weißt du, ich hatte mal einen Hund. Der hieß Rudi. Den hab ich geliebt. Bernd! Bernd, Rudi ist weg. Ich kann ihn nicht finden. Nein, nicht Rudi. Rudi! Wo bist du? Hallo, Klaus. Du musst ihm sagen, dass Rudi nicht lebt. Nein! Ich will und ich kann das nicht noch mal erleben. Rudi ist weg. Seit wann? Ich meine, wir suchen die ganze Zeit einen toten Hund. Kurz davor zu glauben, dass er auferstanden ist. Aber ich hab noch von ihm geträumt. Klaus, was machst du denn hier? Kennen wir uns? Was hast du denn hier gemacht? Ich hab ihn im Wald gefunden. Ich konnte sich nicht erinnern. Ist irgendwas passiert? Kannst du Klaus nicht ihm glauben lassen, dass Rudi noch lebt? Was ist jetzt? Helft ihr mir oder nicht? Ja klar, wir kommen. Klaus, alles klar. Peter, bitte. Wir gehen ein bisschen in den Wald spazieren und tun so, als würden wir Rudi suchen. Auch mehr nicht. Rudi! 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 Rudi!